Die heutigen Gäste gehören zum festen Bestandteil des Vorweihnachtsprogrammes des Stadttheaters Minden. Die Gesangskünstlerin Helene Blum ist eine der populärsten Musikerinnen ihres Heimatlandes Dänemark. Zusammen mit ihrem Mann, dem Violinisten Harald Haugert, hat sie eine Band gegründet, die sich durch eine charakteristische Mischung aus Pop, Folk und Chanson kennzeichnet. Wir freuen uns schon jetzt riesig darauf, wenn die Haugert & Blumen Band nächstes Jahr wieder live im Stadttheater Minden zu sehen ist. Und bis dahin versüßen wir Ihnen die Wartezeit mit diesem Beitrag. der Neue Jod, angler, drener, ledigst, jod, vil de flyve med paradigskon, Vati sebefakulakel, schlaf im himmlischem. Liebe Freunde in Minden, wir wünschen euch ein schönes und besinniges Weihnachten. Wir sehen uns bald.